Achso, nee, ich wollte mich ja nach vorne setzen. Geht los, ja, sehr gut. Oh. Haben wir schon mindestens einen halben Zuschauer. So, sind wir schon live? Sind wir schon live? Hat alles funktioniert. Sehr gut. Hört Bis man jetzt mich? funktioniert alles. Achso, du musst den Ton noch ausmachen, Peter, am Laptop. Das wäre nicht schlecht. Das können wir alles rausschneiden. Wir schneiden nichts raus. Wir sind ja live. Also, ich fange mal an. Wir sind heute technisch mega gut ausgerüstet. Wir haben ja auch die größten Experten heute bei Radio Bulli Live dabei. Mit Olli und Tim, also und Anne und mir. Wir kennen uns jetzt natürlich technisch mega gut aus, weil wir wurden gut angeleitet. Ich begrüße euch zu Radio Bulli Live und wir wollen heute über das, was da so leuchtet, sprechen. Und das haben Olli und Tim so ein bisschen ins Leben gerufen. Und ich würde am Anfang nochmal sagen, es ist ja eine Live-Sendung, wir haben wieder jemand hinter der Kamera, der eure Fragen aufnimmt. Und wenn ihr eine Frage habt an die Jungs oder an uns, dann stellt die, schreibt die rein und wir nehmen die auf jeden Fall auf. Da ist er. Ansonsten, nach unserem Gespräch hier, wenn uns die Jungs alles erklärt haben, seht ihr schon, Haufen Technik aufgebaut, gibt es eine Live-Session für euch nach Hause. Und ihr braucht keine Panik haben, weil ihr vielleicht wisst, dass bei Instagram die Live-Sessions immer nur eine Stunde gehen und wir reden jetzt am Ende irgendwie lange. Ganz entspannt, wir machen das so lange wie es geht und wenn die Jungs noch länger auflegen wollen, und ich glaube, das wollen die, dann starten wir sozusagen den zweiten Stream und dann klickt ihr da einfach drauf. Gibt's noch After Hour? Jawohl, jawohl. Da gibt's was auf die Ohren, wir sind hier im Darkroom White House. Okay. Ein wunderschönes Schild haben wir da. Danke. Sehr gut, ich wiederhole das immer, weil Peter, ich glaube, dich hört man nicht. Also Jungs, ihr seid ja in Radebeul groß geworden. Und mit euren Namen verbindet man ja dieses SFX Soundsystem. Könnt ihr kurz erwähnen oder sagen den Leuten, was sich dahinter verbirgt, neben Partys, Boxen, DJs und vielen Leuten? Also für mich, es ist im Grunde einfach nur die Materialisierung von der Faszination für Technik, die ich seit klein auf habe. Ich meine, ich habe mit 9 Jahren schon die Konrad-Kataloge durchgeblättert und mir irgendwelche Technik angeschaut, irgendwelche Lampen, die es dort gab, irgendwelche jetzt Spielzeuggläser oder sowas, aber damals war das für mich alles. Und ich habe in der Grundschule dann sogar mal, da gab es eine Kinderspielstadt. Und da hat sich im Grunde, das Ziel war quasi, dass man irgendwie so guckt, wird man Masseur, wird man irgendwas. Und da konnte man so rumprobieren und ich habe eine Kinderdisco ins Leben gerufen. Und im Grunde hat sich da jetzt schon meine Faszination und mein Berufsweg eigentlich so perfekt mit abgezeichnet. Mit der Kinderdisco, sehr gut. Was heißt eigentlich SFX? Ist hoffentlich nichts Schweiniges. Was sagst du? Ist hoffentlich nichts Schweiniges. Nee, das wird nur immer so interpretiert, weil es so aussieht, wenn man es falsch liest. SFX ist die Abkürzung für Special FX. Also FX, das kennt vielleicht jeder, der schon mal ein Videoprogramm oder irgendein Soundprogramm verwendet hat. Da steht dann immer FX. Und FX steht einfach nur für Effekte. Also ausgesprochen, die beiden Buchstaben heißen FX. Und das S steht für Special FX. Naja, und der Name ist dadurch gekommen, dass, wie gesagt, ich habe mich seit klein auf, fasziniere ich mich für solche Technik. Auch Pyrotechnik so. Großer Traum war eigentlich immer Pyrotechniker zu werden. Und alles mit Spezialeffekten fand ich immer Hammer. Das war das Geilste von allem. Der Lautsprecher hat mich eigentlich damals überhaupt nicht so groß interessiert. Naja, und so ist es eigentlich auch zu dem Namen gekommen, weil ich meine, Hardcore, Techno, man kennt es gibt eigentlich nur Laser, Strobo, Nebel und Blinder. Naja, und das sind alles Spezialeffekte und so fand ich den Namen eigentlich recht passend, weil genauso sieht für mich eigentlich ein perfektes Lichtsetup aus. Ne? Volle Bulle und Action. Sehr gut. Es kommt eine Frage rein. Nein.
Liebe Grüße. Oh, du hast Liebe Grundschulfans Grüße mit zurück. dabei. Anscheinend, ja. Die waren wahrscheinlich auch in der Kinderdisco mit drin. Das ist ja lustig. Ja, liebe Grüße zurück und danke, Anne, dass du immer so schön Bar gemacht hast oder Einlass. Ich weiß nicht mehr ganz. Auf jeden Fall hast du mal mitgeholfen und es war gut. Sonst wüsste ich noch, dass es schlecht war. Olli, hat deine Begeisterung dann von der Kinderdisco an angehalten? Bis zu dem Teenie-Alter, wo du das dann schon halb professionell gemacht hast? Na klar, also in der Schule war ich immer irgendwie eigentlich so eine Art Nerd, wie kann man so sagen. Ich meine, ich habe Tesla-Spulen gebaut, ich habe alles Mögliche gemacht. Ich war in der Chemie total fasziniert. Eigentlich wollte ich ja auch irgendwie in die Pharmaindustrie gehen. Das war ja mein ursprünglicher Traum. Nichts mit hier Technik und Techno. Naja, und dann hat sich das halt so ergeben. Ja, dass mich die Technik halt immer weiter fasziniert hat. Und dann wurde das letztendlich, der Peter geht ab, wurde das letztendlich so, dass ich halt angefangen habe, mir die ersten Lautsprecher zu bauen. Auch weil mein einziger Freund, den ich damals hatte, der war 18 und die haben immer so zu Hause Partys gemacht. Ich war 11. Na, und dann, ich hatte mal irgendwie 2 Lautsprecher, die habe ich damit hingestellt und das fanden die so toll, haben mir so viel Aufmerksamkeit dadurch geschenkt, da war ich so gepusht da drin, mich weiter damit zu beschäftigen und Lautsprecher fand ich ja jetzt nicht unspannend, aber es war einfach nicht mein Hauptaugenmerk. Naja, und so habe ich dann immer weitergemacht und dann irgendwann standen die ersten paar Boxen da. Okay, du hast ja auch irgendwie gemerkt, dass du auch schnell Talent dazu hast und vor allen Dingen alles schnell verstehst. Aus welchem Material oder wo hast du das Material herbekommen? Weil du warst ja wahrscheinlich noch Schüler, nicht so viel Geld. Wie hast du dir das alles gebaut? Womit hat es angefangen und wo hast du das am Ende gelagert? War das alles in deinem Kinderzimmer oder? So ungefähr. Also ich habe jetzt noch überall Dellen und Schrammen in der Wand, in dem Zimmer. Meine Mutter möge mir verzeihen. Sorry, Mutti. Ich denke, sie verzeiht dir. Ja, naja, es war im Grunde so, dass ich ja so um die 10 Euro Taschengeld hatte. Am Anfang weniger, dann mehr im Monat. Maximal war, glaube ich, mal 12 Euro. Also ich hatte jetzt nicht so das Geld in den Hintern geschoben gekriegt. Mein, sag ich mal, Startkapital habe ich mir dadurch erarbeitet, dass ich erstmal Konfirmation, dann Straßenmusik. Ja, ich habe Cajon gespielt und Straßenmusik gemacht und mit dem Geld habe ich dann meinen ersten Subwoofer finanziert, ein LMB 115 von Jobs Audio und Selbstbau. Wenn das was sagt hier an die Nerds, falls irgendwelche Nerds zuschauen. Ja, die Nerds gucken zu bestimmt. Naja, dann irgendwann war auf einmal Geld da für eine Endstufe, dann war Geld da für ein kleines Lautsprechermanagement. Zuerst war es eine Aktivweiche, ja, dann ging das immer so weiter. Dann haben Freunde irgendwie mal Geld dazu gegeben, bei denen ich die Partys gemacht habe. Naja, und irgendwie war auf einmal Geld da, ich weiß nie. Wenn die Faszination da ist und du die Sache verfolgst, das Geld kam bei mir wie von alleine. Zum Weiterbauen. Ich gebe mal hier, Peter, du sagst mir mal die Fragen. Ich spreche die dann ins Mikrofon, weil Peter wird man heute nicht hören. Olli. Ja. Okay, also viele erinnern sich an die Kinderdisco und die Frage kam rein, Olli, wie alt bist du eigentlich? Und die Frage können wir Tim eigentlich auch gleich geben, oder? Naja, in 20 jetzt, 22, wenn der Mai durch ist, ne? Also ich habe ein bisschen Vorsprung, ich bin 23. Altes Haus. Altes Haus, ja. Wie kam es zu den ersten Partys in Radebeul? Und daran angeknüpft, gab es schon eine Plattform für Techno-Partys in Radebeul? Also die erste Party hat sich im Grunde so entwickelt, dass ich einfach, also wie gesagt, ich bin mit 11 Jahren oder so in die ersten Homepartys bei meinem Kumpel da, beim Kilian reingerutscht. Wird man mit 11 schon Techno? Nee, mit 9. Also ich habe mit 9 mit Hardstyle angefangen und bin dann aus so ins Happy Hardcore reingerutscht. Das war auch der Grund, warum ich da überhaupt reingekommen bin. Seit ich klein bin, höre ich solche Musik. Ne, Hardstyle war für mich, ich bin durch Scooter und sowas da reingerutscht. Scooter kenne ich auch. Ja. Na, ich weiß noch, der ganz große Ursprung war, dass irgendein Auto vorbeigefahren ist. Ich konnte gerade so laufen und drin lief irgend so Gabber, ne, Neophyte oder so, irgend so ein Zeug, so richtiges Geballer. Und meine Mutter hat mir erklärt, das ist Bum-Bum-Musik, das ist gar keine richtige Musik. Ich so, ja, Mama ist total scheiße. Das, weil Klassikmusiklehrerin, ne? Ja. Naja, und insgeheim habe ich mir aber gedacht, geil. Das ist rebellisch, das gefällt mir irgendwie. Na, ich habe ja auch Schlagzeug gespielt, so ging es dann immer weiter. Dann habe ich einfach mal eingegeben, weil ich halt das wusste noch, wo ich das erste Mal Internet hatte, Techno eingegeben. Mit CH leider. Naja, und so bin ich dann über Scooter und Umwege
zum Hardstyle gekommen, dann von dort zu Happy Hardcore, übelst lange Zeit dann Dubstep, danach Drum Bass und dann bin ich wieder zurück zu mir gefunden und habe Hardstyle, Hardcore, Happy Hardcore und dann habe ich in der Schule halt die Leute kennengelernt, die ausländische Musik gehört haben, Klasse drüber. Dann habe ich am letzten Schultag dort ohne, sag ich mal, meine Boxen hingestellt, Mucke abgespielt und die haben auf dem Schulhof immer schon zur Musik gehört und die haben das gesehen und haben gesagt, hier, das ist geil, willst du mal bei uns in Partys irgendwie mitmachen. Das war genau der Moment, wo ich irgendwie 16 geworden bin. Dann war meine zweite Party, die erste war in Meißen, in so einem absoluten Abrissschuppen, wo nur Schläger waren und nur grauenvolle Musik lief. Ich habe mich trotzdem gefreut, weil ich war noch nie auf einer Party mit so vielen Leuten. Naja, und danach kam das quasi dazu, dass ich die zweite Party hier im Weißen Haus hatte, unter Leitung von Lennart, Grüße an Lennart, und Max Kunze und so ein paar anderen Leuten. Und die hatten da diese 2 Webens stehen, auf denen ihr da gerade sitzt. Danke, dass wir die nehmen durften hier als Requisite. Ich hoffe, euch stört's nicht. Ich glaube, die sind außer Betrieb. Ja? Ja, die haben leider keine Lautsprecher mehr. Jedenfalls, so hat sich das dann ergeben. Ich habe die dann irgendwie bei der zweiten Party, habe ich gemeint, so ja, man könnte das so und so machen. Ändert mal Folgendes. Dann haben wir das geändert. Ich habe noch meine Top-Teile oben drauf gestellt, die ich dann schon hatte. Und dann hat das richtig gerumst und das fanden die geil. Und dann sind so die ersten paar Partys entstanden, bis ich mir dann halt gesagt habe, so jetzt willst du mal selber was machen. So, es war jetzt nicht so, ich dachte mir so, ja, das Niveau kann ich auch halten irgendwie. Probier's selber mal, eine Veranstaltung zu machen. Mein Ziel war einfach plus minus 0 zu kommen und so habe ich dann eigentlich so nach einem halben Jahr, dass ich 16 war, schon meine erste Veranstaltung gemacht. Und Hier im White House? Hier im Barnyard drüben beim White House, ja. Okay, also bist du über die Partys sozusagen, die hierher gekommen? No, also ich sag mal, ab meiner zweiten Party, die hier war, habe ich schon Technik gestellt, wenn ich mich recht entsinne. Und ich war eigentlich ab dem Moment immer hinter den Kulissen eigentlich am Werk. Peter, gib mir die Frage vom Publikum. Frage an Tim. Was ist Timmys sein größter Ziel, größter Traum? Tim, ja. Fix Raver. Also zu Tim kommen wir auf jeden Fall auch gleich, weil ihr habt, das war ja dann die Zeit, wo ihr euch dann auch kennengelernt habt. Und wie ihr Kannst du kurz erzählen, wie ihr euch kennengelernt habt? Ja, kurz und dann kommen wir zu deiner Frage. Okay, also Kurzfassung, die man hier senden darf. Wir haben uns getroffen und ja, Tim meinte so, cool, Mucke, Techno, feiern wir beide. Ich weiß, wir haben uns einmal vorher auf einer Party kennengelernt, wo ich quasi, also das erste Gespräch, weil ich angefangen hatte, war, Alter, welcher Idiot hat hier den Bass reingedreht, da gehen mir die Subwoofer flöten. Das war Tim. Da kannten wir uns schon ein bisschen besser, da kann ich dir kurz reingrätschen. Ja, das weiß ich gar nicht mehr, scheiße. Erzähl mal, Tim. Ich war ja vorher auch schon auf deinen Partys. Also, und da habe ich dich dort auch schon vorne rumspringen sehen und da hast du schon so 5 Quadratmeter für dich gebraucht. Also... Ja, ich weiß noch, ich habe ziemlich exzessiv getanzt. Also Tim, Olli hat im Vorgespräch hat er gesagt, Tim hat ein bisschen mit rumgespielt beim Musikproduzieren und Olli hat gemerkt, Tim hat Talent, das läuft. Ja, genau. Also ich habe so viele Leute, die gefragt haben, kannst du mir mal zeigen, wie man an einer Electribe von Korg Musik macht. Ich habe es denen gezeigt und ich habe Tage verbraucht und sind nie vorangekommen und Tim hat sich daran, hat 2-mal gedrückt und das klang gut. Ich sage jetzt nie so, dass man das irgendwo rausschickt, aber halt, da war Rhythmus, das hat gestimmt, der hat verstanden, wie der Kram funktioniert. Habe ich gesehen, der hat Talent und haben uns halt öfter getroffen und irgendwann hat er mir beim Bauen geholfen von Technik, ne, von Lichtgestellen, haben wir die lackiert und habe ich gefragt, naja, wollen wir nicht mal ein System aufmachen, weil ich habe vorher immer quasi gesagt, ja, für ein System ist eigentlich zu klein, so krass fühle ich mich jetzt nicht, aber da war dann der Punkt, wo ich gesagt habe, gut, ich brauche mehr Leute und gebe mal dem Ganzen einen Namen. Und dann kam es ja so weit, dass Tim dann auch irgendwie aufgelegt hat, als DJ gefragt. Das war ja dann am Ende die Frage. Ne? Wiederhol die nochmal. Ich habe die schon wieder, mir ist schon wieder entfleucht, Peter. Kannst du nicht mehr? Was Tims Ziel ist beim Auflegen. Was denn das Ziel ist beim Auflegen, genau. Sehr gut. Das Maximum. Ich glaube, das Ziel von jedem DJ ist einfach, die Leute zum Tanzen zu bewegen. Einfach, dass die Spaß haben. Und mein persönlicher Traum ist es einfach, das zu machen, was ich machen will und das jeden Tag so. Ich will mein System im Garten haben, ich will da einfach hingehen können, anschmeißen, Mucke machen und das von früh bis abends am besten. Im Garten? Also in der Gartensparte oder? Draußen. Freuen sich da die Nachbarn? Na, auch oder sind das Techno-Nachbarn? Also irgendwie so, dass du es Sonntag früh um 6 anschmeißen kannst und sich da keiner beschwert.
So auf die nächsten 30, 40 Kilometer, das wäre schön. Und das kommt. Das Mikro näher ran? Auf jeden Fall. Tim zieht aufs Land, was kennst du? Kann ich mich nur anschließen. Wobei es gibt ja auch Kopfhörerpartys, ne? Grauenvoll, braucht kein Mensch. Bei Techno geht das nicht. Nee. Wir müssen vielleicht nochmal, also du hast ja schon erzählt, oder ihr habt ja erzählt, ihr wart ja auch relativ jung. Ihr hattet für euch einen gewissen Plan. Gab es Leute, die euch dabei unterstützt haben? Die euch da... Hier. Hier? Eine sitzt da. Naja, also erstmal die ganzen Leute aus den ganzen Internetforen, von denen ich sehr viel gelernt habe, so bezüglich der Technik. Und dann ansonsten bei der praktischen Umsetzung von den Partys, also Inma, die Anne, die ich durch ein Missgeschick kennengelernt habe mit meiner Nebelmaschine. Und dann kam sie aus ihrem Büro gestürmt. Ich hab jetzt gelernt, Nebelmaschine gehört zu euren Partys auf jeden Fall dazu. Ja, und Stroboskope. Auch wenn wir die heute nicht haben. Leider. Ja. Du musst dein Mikrofon nehmen, wenn du was sagen willst. Wir dürfen leider keinen Nebel machen. Wir sind halt technisch ausgestattet. Ja, was war jetzt die Frage nochmal? Keine Ahnung, ich sehe hier gerade, ich verfolge diesen Livestream und dir fliegen immer nur die Herzen. Also euch fliegen auf jeden Fall die Herzen Ach, zu. das ist schön. Wie viele Leute gucken denn gerade zu? Also aktuell sind 37. Ja, das ist ja schon mal beachtlich. Also das ist unglaublich. Heftig. Tim, Macht weiter so. noch mal kurz eine Frage, und zwar DJ-mäßig bist du ja nur schon häufig unterwegs gewesen. Ist das ein empfehlenswerter Nebenjob für Schüler? Macht das Sinn, junge Leute zu motivieren, zu sagen, okay, kniet euch da rein? Also auf jeden Fall, also vorweg, jeder sollte das machen, was ihm Spaß macht, was ihm liegt, wo er sagt, da habe ich Bock drauf und das mache ich gerne, da stehe ich auch gerne früh auf. Für Schüler ist es eigentlich optimal. Die meisten sind mit Ausnahme von jetzt irgendwie 14, 15 Uhr zu Hause und die meisten verbringen dann eigentlich, denke ich, die Zeit vom Fernseher oder für irgendwelchen anderen Zeitverbrennungsöfen, wie sie gerne genannt werden. Ja, und das ist eigentlich wirklich, denke ich, auch die Zeit, wo man noch Zeit hat, sich um sowas zu kümmern, weil danach kommt so dieses Standardding, Ausbildung, Arbeit und ja, jeder weiß, dann ist es auch gar nicht mal schnell vorbei. Und dann ist es vorbei. Da kann ich noch was hinzufügen dazu. Ja, unbedingt, Olli. Macht's, weil ihr das wollt, nie weil ihr denkt, ihr könnt damit Geld verdienen oder irgendwelchen Ruhm anhäufen. Ich habe genau nicht aus diesem Grund angefangen. Ich hätte nie gedacht, dass sich überhaupt jemand meine Anlage anguckt. Ich habe die Anlage gebaut, weil ich das geil fand. Naja, gut, ich hatte diese kleinen Homepartys, wo sich das Leute, das hat mir schon gereicht. Na? Ich wollte einfach größere Boxen, ich wollte mehr Boxen, ich wollte mehr Bums, ich wollte Lichttechnik, ich fand das geil, ich habe dafür gebrannt. Und ich glaube, einen perfekten Zeitpunkt, um irgendwas anzufangen, egal was es ist, gibt's gar nicht. Wenn ihr Bock drauf habt, macht, setzt euch dahinter, so viel Bock wie ihr habt, kniet euch rein. Und wer Bock hat, der macht das auch und dann scheust du auch keine Mühen mehr und keine finanziellen Sorgen, weil die hast du auf jeden Fall, wenn du damit anfängst. Definitiv. Und ich kann euch sagen, in unserem Alter, also auch wenn dann so alles andere vorbei ist und man jetzt nur so im Job steckt, aber da gibt es auch spannende Sachen und da ist das Leben zum Glück auch noch nie vorbei. Ja, es passiert immer was Neues, ne? Auf jeden Fall. Einen normalen Berufsalltag beim Veranstaltungstechnik gibt's nicht. Jetzt war in unserem Intro, was echt viele angeklickt haben, haben wir eure Partys im Schnelldurchlauf mal gezeigt, so ein paar Videos. Und da waren halt schon, was du schon erzählt hattest, auch so die unglaublichen Lichteffekte zu sehen. Oder eure Lichtershow. Seid ihr da von irgendwem inspiriert oder beeinflusst? Ja. Ja. Also, erzähl. Rammstein, Scooter und... Scooter macht gute Lichtershows, ja? Hatten sie zumindest in manchen von ihren alten Musikvideos richtig geilen Scheiß mit den Lasern und den Stroboskopen hier. Maria, I Like It Loud, das war eins dieser Dinger. Das war so richtig asozial, Prollo, dieses Video, und irgend so ein Muskelprotz rennt da rum und brüllt ins Mikrofon und nur Blinder und Stroboskop und Laser. Da kann ich vielleicht auch noch was mit reinwerfen. Du hast mir mal ein Video gezeigt von irgendeinem so Russenbunker. Ja, und den wollte ich gerade erwähnen, aber mir ist der Name entfallen, deswegen habe ich weggelassen. Warte, ich komme. Hier, Therapie-Session Nummer 3 in Russland. Ich weiß aber nicht, ob es nicht in Moskau. Der riesenalte Industriehalle, die dort voll gebaut haben. Das ist somit das Inspirierendste eigentlich, was ich nennen kann bei der Sache. Okay. Ich würde mal eine Frage, die ich hier so ein bisschen mitgelesen habe, weil
viele Leute jetzt natürlich auch die Partys gerade vermissen und unter anderem euer Syndrom. Wie kam es irgendwie zu dem Namen Syndrom? 2, 3, 4, 5 Oh Gott, wahrscheinlich? das darfst du eigentlich gar nicht erzählen, aber Okay, ich mach's. dann lassen wir's. Nee, natürlich. Also, die erste Party war zu Halloween. Und ich dachte mir so, Halloween ist eigentlich cool, weil die verkleiden sich alle. So, da ist mal ein bisschen Abwechslung drin. Mittlerweile finde ich das eine Katastrophe, diese Herangehensweise, sich zu verkleiden. Aber mein Gott, auf den ganzen Techno-Partys, die ich geil fand, also so Happy Hardcore-Partys, und die sind ja alle rumgelaufen wie sonst was, ne? Nur dachte ich, war das eigentlich ganz cool, so eine Halloween-Party das zu machen. Gleichzeitig hast du ein gutes Ding, um mehr Leute reinzuholen, indem du halt sagst, ja, quasi nur halben Eintritt, wenn du irgendwie besonders toll verkleidet bist, ne? Ich weiß nicht mehr, wer sich in Klopapier eingewickelt hatte, aber das hat gezählt. Jedenfalls, so wie war die Frage? Ah, ich hänge mich schon wieder auf hier. Die Frage war, wie kam es eigentlich zu dem Namen Syndrom? Ach so, ja, das war quasi die erste Party, die ich je gemacht habe, und ein Jahr später wollte ich quasi eine Wiederholungsparty machen, aber Happy Hello Rave fand ich irgendwie nicht so faszinierend, den Namen, und dann bin ich quasi darauf gekommen, viele Leute kauen bei Techno aus irgendwelchen Gründen gern Kaugummi, und es gibt was, das nennt sich Serotonin-Syndrom, naja, und so fand ich den Namen Syndrom, es gibt alle möglichen Syndrome, so fand ich den Namen eigentlich sehr passend, ja. So ist das entstanden. Okay. Und es klang ein bisschen wie Defcon 1, also habe ich Syndrome 1 genannt, und Defcon 1 ist ja auch ein riesen Vorbild von mir gewesen, mit das Größte neben den anderen, also vom musikalischen und von den Shows her. Das habe ich schon vergessen. Naja, und so ist es zu dem Namen gekommen, ne? Wie entscheidend war euer Hobby für eure Berufswahl? Vielleicht müsst ihr mal sagen, was ihr gerade lernt. Also ich habe wegen dem Hobby zum Glück mein Gymnasium abgebrochen. Das war das Beste, was ich je tun konnte. Vielen Dank nochmal an die Lehrer. Es war wirklich, danke, dass ihr so schlecht wart, weil sonst hätte ich diesen Traum nie gehabt. Ja, ich wollte ja eigentlich Pharmaindustrie, irgend sowas in der Richtung machen. Dann habe ich begriffen, was das für eine Branche eigentlich ist. Wollte da wieder raus. Und habe halt einfach ich habe mich überhaupt nicht dafür interessiert. Dieses ganze Bildungssystem war einfach nur Mist. Ich komme damit überhaupt nicht klar. Es hat meine Kreativität und alle Faszinationen einfach nur abgetötet. Und da war meine Flucht immer, meine Boxen zu bauen und Techno zu machen. Naja, und dann habe ich halt zum Glück dieses Gymnasium abgebrochen. Und bin dann quasi, habe ich irgendwie eine Ausbildung, also irgendeine Ausbildung musste machen, und habe mir sonst was ausgedacht, bis mein Vater mich dann eigentlich drauf gebracht hat, hier, warum machst du denn hier eigentlich Veranstaltungstechniker? Das machst du die ganze Zeit. Da dachte ich mir so, ja, aber sagt Lecke doch keiner, eigentlich das- auf der Hand, ne? Würde ja, passen. aber ich bin einfach nie drauf gekommen, und dann habe ich es einfach probiert. Meine Mutter kam dann an und meinte, hier, da ist so ein Techniker, so ein neuer Veranstaltungstechniker in der Kirche, und das war der liebe Herr Arendt von Profimusik. Liebe Grüße gehen raus. Und da habe ich dann meine Ausbildung angefangen. Und das war, ich würde sagen, mit die lehrreichste Ausbildung, die ich überhaupt bekommen könnte oder hätte bekommen können. Und vielen, vielen Dank nochmal. Also ich habe technisch sehr viel gelernt und vor allem, sag ich mal, durchhaltemäßig ultra viel. Wie man auch in den widernsten Bedingungen trotzdem das Ziel erreicht und wie man es unter enormem Zeitdruck schafft. Also top, danke. Und Tim, dein Weg in deine jetzige Lehre war ja auch mit einigen Steinen verbunden oder mit einigen Umwegen. Was machst du jetzt gerade? Also jetzt gerade bin ich quasi der Nachfolger vom Olli. Der Olli ist letztes Jahr raus, also was die Ausbildung und so weiter angeht. Er hat mich dort quasi mit ins Boot geholt, auch in die Firma. Dadurch bin ich auch in die Veranstaltungstechnik reingerutscht. Und ja, ist eigentlich auch das Beste, was mir passieren konnte. Und so bin ich da reingekommen. Sehr gut. Ich bin mir nicht sicher, wie viele Techno-Laien jetzt wirklich zugucken. Ich denke, es sind ziemlich viele, die auch euch folgen Schreibt mal, wollen. wer es ist. Aber, Vieles aber wird mich interessieren. für manche Laien, also den sagt vielleicht Scooter was, aber ist ja Techno manchmal auch nur, ich sage jetzt mal so, bum, bum, bum. Dennoch hat es ja auch was mit gutem Sound zu tun. Ich habe gesehen, wie ihr hier im Weißen Haus mal eine riesen Boxenwand aufgebaut habt. Was macht für euch einen guten Sound, auch jetzt in dem Tech-Bereich aus? Also wenn ich jetzt bei mir anfange, ich weiß nicht, du wirst bestimmt auch noch was dazu sagen dann. Also Bassbereich
das muss richtig schön schieben. Und zwar nie einfach dröhnen, sondern eine Bassdrum muss schlagen. Einfaches Beispiel. Also nichts ist schlimmer, als wenn der Bass bei irgendeiner Party geht. Das muss richtig schön, das muss schlagen, das muss in die Magengrube gehen. Also nichts ist schlimmer, als wenn das irgendwie dröhnt und jetzt das andere Ding, es heißt auch nicht unbedingt laut. Das Wichtige ist, dass du richtig viele Lautsprecher da stehen hast. Nicht, dass die wenigen richtig laut sind. Es geht nicht einfach nur um den Pegel, es geht darum, dass du dieses massive Gefühl von dieser Wand hast. Das kann man überhaupt nicht vergleichen. Also bei kleinem Pegel eine große Anzahl Lautsprecher, die richtig aufeinander abgestimmt sind, das ist ein ganz anderes Gefühl. Also du stehst mittendrin in dieser Musik, das kann man gar nicht erklären richtig. Und wenn man jetzt einfach nur 2, 3 Lautsprecher hinstellt und die richtig auftreten, dann hat man, das kann man nicht vergleichen. Und obenrum, Kreissägen sind das Schlimmste. Also wenn das oben wehtut in den Ohren, dann habe ich es schlecht gemacht. Also wenn jemand mit einem Tinnitus nach Hause geht und das ist wirklich nervt, dann war ich auf jeden Fall schlecht. Aber das ist mir zumindest noch nie passiert bei mir. Okay, laut fand ich es trotzdem immer. Aber also es ist sozusagen kein Surround. Naja, eigentlich ist es Mono, aber ja, du bist mittendrin. Du musst dein Mikrofon nehmen, Tim, wenn du sprechen Ja, sag mal Mikro. Ich glaube, Robert meint gerade, dass es im Club ist ja normal, dass es aus mehreren Ecken, glaube ich, kommt. Ja. Dass man dort mal einen Bass und da mal irgendwo einen Bass. Und bei Techno ist halt einfach eine Front, die einen wegschiebt. Ja, das gibt dir dieses Gefühl von einer kohärenten Wellenfront an die Nerds. Das ist einfach was anderes, ne? Das kann man nicht vergleichen. Das knallt dir diesen Schlag raus. Das ist einfach was anderes, als wenn man ein paar Punktschallquellen hat. Ne? So. Wäre jetzt spannend, wie man sich dann von Tinnitus wirklich schützt. Peter, es kommt eine Frage rein. Mit Ohrenstöpseln geht's am besten. Also Grüße aus Hannover. Zurück, Matthäus. Ich weiß, wer du bist. Und danke, dass wir zusammen das Schild gebaut haben. Das hieß es. Ja, am Anfang hatte jemand geschrieben, wollen wir noch mal ein Schild bauen. Das habe ich so kurz gelesen. Ja, das war. Okay. Die Frage ist, ich weiß nicht, ob man das hört, wenn du sprichst, ich wiederhole es nochmal. Die Frage ist, womit ihr aktuell euer Geld verdient, weil ja gerade Lockdown ist und es vielleicht ein bisschen schwierig sein könnte bei euch. Na, auf jeden Fall nicht so. Ich bin aktuell als Quereinsteiger, als Elektroinstallateur oder Elektriker. Jetzt an alle, die sagen, das darf man nicht. Doch, aber nicht alles. Und da lerne ich auch nochmal viel, quasi nicht von mobilen Geräten, sondern quasi von Festinstallationen und sowas. Und das ist sehr gut zu wissen, weil wie gesagt, wir wollen beide irgendwann raus aufs Land und da ist solches Wissen, generell Baubranche und so, absolut hilfreich. Ton läuft nie. Sinnlos, wenn ich das jetzt sage, oder? Mikro, machen wir mal einen Test, ansonsten machen wir das, was Benny heute gesagt hatte, sozusagen, rausziehen und nochmal rein. Lieber nicht? Ah, das Mikro. Hört man uns immer noch nicht. Ist nur ein Mikro aus, sind alle Mikros aus. Hört ihr nicht? Ich habe das Gefühl, es hört keiner mehr was. Hier Techniker im Hintergrund. Also Internet. Vielleicht kann es auch an der Internetverbindung liegen. Roboter. Was ist da los? Sind gleich wieder. Also hier kommt's an. Benni, unser Ton geht nie. Und wieder reinstecken. Okay, danke dir. Peter, das musst du mal machen. Das graue Kabel dort, was da drin steckt. Nee, das andere. Das rausziehen. Und wieder reinstecken. Das kann ich. Ja. Okay, wir probieren es jetzt. Moment. Jetzt müsste es eigentlich, hoffentlich, wieder gehen. Ja? Uns hört man wieder? Sehr gut. Das war jetzt... Geht. Das war jetzt der alte Windows-Trick. Kabel raus und Kabel wieder rein. Also wir haben heute mal tatsächlich mal so viel Technik aufgebaut. Danke übrigens nochmal Benny vom Noti. Das war danke. Eine Riesenhilfe. Jetzt sind wir froh, dass es wieder geht. Besser. Jetzt müsst ihr einen Applaus einblenden. Alles gut. Bin so froh, dass es geht. Was war jetzt die letzte Frage? Wo sind wir stehen geblieben?
Die Als nächste Elektroinstallateur Frage ist die Antwort. Momentan gibt es viele Einschränkungen in dieser Branche. Es sieht auch nie besonders gut aus. Wie ist eure Motivation zu sagen, wollt ihr das euch für die Zukunft aufbauen in diesem Bereich? Wollt ihr damit Partys weitermachen? Wie ist dann euer Plan? Oder woher nehmt ihr die Motivation dafür? Einfach zu sagen, auch wenn die Zeit jetzt kritisch ist, wir planen weiter. Wie vom Anfang an. Ich mache das, weil ich die Sache liebe und nie, um damit Geld zu verdienen in erster Linie. Ich meine, klar, das ist mein Ziel, damit Geld zu verdienen am Ende, weil dann kann ich am Ende davon leben. Oder ich finde ein anderes Modell. Auf jeden Fall will ich das machen, weil ich Spaß daran habe. Und das ist auch der Grund, warum ich es mache. Und da wäre es sinnlos jetzt zu sagen, ja gut, gibt keinen Markt mehr dafür, also mache ich es nicht mehr. Ich habe es davor auch nicht deswegen gemacht. Ne? Das ist gut. Ja, Peter bringt eine Frage rein. Frage. Würdet ihr mit einem anderen System eine Party machen? Ja, unter Bedingungen, die man dann individuell entwickeln müsste, ne? Oder sich finden müsste. Dass alle glücklich sind dabei. Ich hoffe, die Frage ist beantwortet. Sehr gut. Ansonsten bin ich eigentlich für alles offen. Stellt Anfragen und Noch habt ihr die Zeit, Fragen zu stellen. Ansonsten im Anschluss dann gibt es eine Live-Session. Ich würde die Frage jetzt irgendwann mal an Tim geben. Du bist ja, wenn ich das richtig verstanden habe, so viel fürs Licht bei euch zuständig und Richtig. auch so als DJ unterwegs. Was ist so deine Zukunftsvision, dein Plan? Es gibt ja auch mal ein Leben nach Techno oder Corona. das ist die Frage, das müssen wir erst noch rausfinden. Ich glaube, es gibt also diesen Spruch, einmal Techno, immer Techno. Ja, das ist wie mit den Busfahrern. Einmal Bus, immer Bus, ne? Aber Ich weiß also nicht, was mit Zukunft. Busfahren ist. Tim, Ja, also aus Land raus, da komme ich eigentlich wieder dazu, dass man damit versucht, seine Ziele umzusetzen. Also man will selbstständig sein, man will unabhängig sein, man möchte einfach das machen können, was man machen will, ohne jetzt jemanden zu fragen oder aufs Konto zu gucken. Und ich denke, das ist das Mittel dazu. Vor allem, weil es Spaß macht. ja, jetzt kommt noch eine Frage rein. Tim, wie machst du deine Abschlussprüfung mit Corona? Also normalerweise macht man eine Veranstaltung und das findet jetzt natürlich leider nicht statt. Deswegen ist das alles auf Theorie. Ich müsste es einfach erklären, die Prüfer stellen mir Fragen und ich muss dann die so gut es geht beantworten. Also es findet alles auf dem Papier statt. Papier, klingt gut. Langweilig. Aber wir drücken dir die Daumen. Wann ist es soweit? Diesen Sommer? Im Mai, Im Mai. also ja, diesem Sommer. Okay. So, es fliegen die Herzen, es fliegen die Herzen. Anna, hast du noch eine Frage? Ich denke, die Zeit ist rum, die Jungs und Mädels draußen warten. Ich denke auch, die wollen Musik hören. Wir haben das vorher geprobt, das klingt großartig. Wir sind hier mit einem Stecker. Ich habe erst gesagt, wir stellen hier eine Box hin und nehmen das auf. Das war den Jungs, das ging nicht. Schraubt die Erwartungshaltung nicht so hoch, du. Wir wissen noch nie, was passiert. Ja, noch nie und Livestream gemacht. ich muss dazu sagen, diese 80er Jahre Lichteffekte hier im Hintergrund, ich meine jetzt nie euer Schild, sondern das, was da so blinkt, das machen wir dann aus. Das war mein Wunsch oder unser Wunsch, weil das einfach so schön dazu passte. Los jetzt, toi toi toi, ich will nicht so viel labern. Mehr, danke, dass ihr euch zur Verfügung gestellt habt, hier ein paar Fragen zu beantworten. Ich würde auch sagen, wenn da draußen welche sind, die auch Bock haben bei Radio Bulli Live, ihr Gönnen, ihr Leben, was auch immer, das, was sie so machen, gerne mal zeigen zu wollen, dann schreibt und dann kriegen wir das auf jeden Fall mal hin, weil es ist ja immer was Spannendes für alle. Danke dir, Anne. Jungs, ich würde euch jetzt mal hier diese ganze Bühne hinterlassen. Wir nehmen jetzt hier das weg. Erlassen. Es war mir eine Freude. Wie komme ich jetzt hier runter? Uns auch. Komm. So, wir schalten das Licht aus, die Mikrofone aus. Das kriegt ihr hin, wir haben das gut geprobt. Und wenn was vom Ton nicht passen sollte, dann schreibt das. Wir sind trotzdem auch noch live dabei. Wir stecken einfach den Stecker wieder raus und wieder rein, dann geht's. Und wenn die Stunde rum sein sollte, wir sind jetzt bei 35 Minuten. Die Jungs haben jetzt 20 Minuten, ihr hört jetzt 20 Minuten. Und wenn das um 9 ist, dann müsst ihr den Stream verlassen und den einfach starten wir wieder neu und dann könnt ihr noch weiterhören. Okay? Viel Spaß zu Hause.
Macht's gut, Jungs, haut rein oder wie auch immer man das jetzt sagt.
A danger man, crazy up in the back, a fucking angel, son. When I bust my gun to the fucking king, turn that. I'm all that and a nonsense.